Hallo alle zusammen und willkommen im neuen Jahr. Ich hoffe, ihr habt Silvester alle gut überstanden. Und ja, was kann man noch groß darüber sagen? Ich meine, Silvester läuft ja bei den meisten ähnlich ab, oder? Man feiert mit seinen Freunden, man betrinkt sich, man wird emotional. Weißt du, ohne dich wäre ich nix. Nix. Man blamiert sich. Bist du sicher, dass du keine Hilfe brauchst? Ich bin betrunken und nicht. Man kotzt. Man ist fertig. Man macht den ersten Jahresvorsatz. Ich werde nie wieder Alkohol trinken. Man wacht verkatert auf. Man stellt fest, dass man den Raum nicht kennt. Man stellt fest, dass man die Bewohner nicht kennt. Who the fuck are you? Man stellt fest, dass man die Sprache nicht kennt. Man stellt fest, dass man die Stadt nicht kennt. Man stellt fest, dass man das Land nicht kennt. Man stellt plötzlich fest, dass man die unglaubliche Gabe besitzt zu beamen. Man beamt sich nach Hause. Man beamt sich aufs Sofa. Man beamt sich Reichtum. Und die Weltherrschaft. Wer kennt's nicht? Ich hoffe, ihr seid alle gut reingekommen. Und wir sehen uns nächste Woche wieder. Bis dann.